Der war perfekt gsi. Ich produziere heute unseren neuen Song mit dem drauf. Kopfhörer anlegen. Jawohl. Ja, zum Leben. Mit einem Lachen, bitte. Mit einem Lachen muss ich auch noch. Ja. Hey, du bist der strengste Produzent, den ich je hatte. Doch ich weiss. Ich sage ja zum Leben. Oh yeah. Du machst das super, das ist mega cool. Danke. Text vergessen. Du bist doch der Albert Heiner. Du kannst doch auch jodeln. Soll ich jodeln? Ja. So wunderschön. Ja, so wunderschön. Ja, ich brauche keine anderen Produzenten mehr. Ich produziere meine Platten nur noch mit der Nika. Jetzt wirst du mal ein richtiger Superstar.